Seit 2 Monaten schon sucht Jutta Reinhardt verzweifelt nach ihrem Hund Fuego. Die Frankfurterin lässt den Malteser-Mix nur wenige Minuten alleine im Auto. Als sie zurückkommt, steht die Beifahrertür ein Stück offen und Fuego ist verschwunden. Es war für mich eine absolute Katastrophe. Ich bin nur noch weinend zusammengebrochen. Der Hund war praktisch mein Therapiehund. Er hat mir die Sicherheit gegeben, das Haus verlassen zu können. Dieser Hund war mein zentraler Anker. Er war meine Basis. Also dieser Hund hat mir ein normales Leben wiedergegeben. Passiert ist es am 23. September in Hanau-Steinheim. Jutta Reinhardt besucht ihren Sohn, der aufgrund seines Autismus hier in einem Wohnheim lebt. Bin ich mit Johannes raus, wir haben mit dem Hund ein bisschen gespielt, er hat ihn geknuddelt. Also obwohl er Autist ist, hat er eine sehr enge Bindung zu dem Hund aufgebaut. Und dann habe ich den Hund wirklich nur kurz im Auto gelassen, bin rüber zum Haus in den Flur, habe mich verabschiedet, das waren vielleicht 3 Minuten. Komm zurück, will meinem Hund ein Leckerchen geben, ruf Fuego, dreh mich um, es war kein Hund da. Sie vermutet erst, der 2-jährige Malteser-Mix hat sich, da er unangeleint ist, irgendwo im Auto versteckt oder dass sich jemand einen schlechten Scherz mit ihr erlaubt. Ich bin die Straßen auf und ab, ich habe dann die Polizei gerufen, habe eine Anzeige gemacht, habe die Tierheime angerufen, habe in derselben Nacht noch Tasso auch informiert. Trotz Suchplakaten, bis heute gibt es keinen Hinweis auf ihren Hund. Jutta Reinhardt ist sich sicher, sie hat ihr Auto abgeschlossen. Sie glaubt, dass jemand die Zentralverriegelung ihres alten Pkw blockiert oder binnen Sekunden geknackt hat. Für sie ist Fuego weit mehr als nur ein Hund. Fuego war für mich ein ganz wichtiger Faktor in meinem Leben, weil ich eine Agoraphobie habe. Das heißt, es ist Angst davor rauszugehen, Angst vor der weiten Fläche, Angst vor großen Menschenmassen. Und dieser Hund hat mir einfach die Sicherheit gegeben, das Haus verlassen zu können, ein ganz normales, geregeltes Leben zu führen. Was Jutta Reinhardt bleibt, ist ihr Welpe Peppi. Mit ihm und ihrer Nachbarin geht sie weiterhin täglich ein Stück spazieren. Auch Nachbarshund Strubbel reagiert auf Fuegos plötzliches Verschwinden. Der Strubbel ist jeden Mittag wieder hin und hat versucht, ihn zu sehen und ist dann auch in den Flur rein und die alte Route abgegangen. Er suchte immer noch, heute noch, nach dem Fuego. Jutta Reinhardt vermutet, dass ihr Fuego weiterverkauft wurde. Im Netz werden Hunde, insbesondere seit Corona, zu teils horrenden Preisen angeboten. Auch die Nachfrage nach Maltesern und Malteser-Mischlingen ist hoch. Ich hoffe natürlich, dass Fuego gefunden wird, dass die Leute, die ihn und nichts ahnend gekauft oder geschenkt bekommen haben, vielleicht zum Tierarzt gehen, seinen Chip überprüfen lassen. Der Chip ist bei Tasso gemeldet und sich melden. Also wir wären so glücklich, wir wären so dankbar dafür. Das wäre das schönste Geschenk überhaupt. Vermutlich ist Fuegos kurzgeschorenes Fell inzwischen länger und wuschelig. Für das Wiederfinden ihres Hundes hat Jutta Reinhardt 400 € Belohnung ausgesetzt.